mein Name ist Lena, ich bin 21, komme aus Dorf Brutzelten, das liegt im Spessart in Bayern und bin seit 4 Jahren konvertiert. Ich war früher evangelisch, bin auch konfirmiert worden, aber das Thema Religion hat für mich eigentlich nie eine große Rolle gespielt. Also auch die Beziehung zu Gott hatte ich eigentlich nie. Es wurde auch nicht so beigebracht und deswegen war es auch sehr leicht eigentlich und sehr fließend zum Islam überzutreten, weil vom Glauben her kein großer Widerstand kam. Also ich hatte eine muslimische Freundin und sie hat mich auch in die Moschee hier mitgebracht. Das war ziemlich früh auch, also ich habe ziemlich früh Interesse daran gehabt, auch den Islam kennenzulernen, auch die Muslime und auch die Moschee. Und ja, dann sind wir hierher gekommen und ich habe bei einem Unterricht mitgemacht und das war eigentlich das erste Mal, wo ich auch in der Moschee war. Also der Prozess, den ich durchgemacht habe, ging erst mal 2 Jahre. In der Zeit habe ich erst mal dieses Bewusstsein für den Islam überhaupt entdeckt. Ich habe angefangen, überhaupt zu schauen, wer sind Muslime, was ist der Islam, wie sieht eine Moschee aus, was ist eine Moschee, was sind die Gebote, warum macht man Dinge, warum betet man, warum fastet man, was ist das überhaupt? Am Anfang konnte ich erstmal nicht glauben, weil ich bin nicht damit aufgewachsen und ich hatte kein Wissen darüber, was ist der Islam, wer ist überhaupt Gott, wer ist Allah. Und ich habe es probiert, ich habe im Koran gelesen, aber es hat sich nichts getan. Und ich habe zu ihr gesagt, ja, ich kann nicht daran glauben. Und dann hat sie mich angeschaut und ich bin heute davon überzeugt, dass es etwas von Gott war, was sie gesagt hat. Sie hat gesagt, wie kannst du an etwas glauben, wovon du keine Ahnung hast? Und als ich diesen Satz gehört habe, war ich erstmal so, sie hat recht. Wie kann man an etwas glauben, wovon man nichts weiß? Und in dem Moment habe ich mich hingesetzt und habe mir wirklich jeden Tag Vorträge angehört. Ich habe gelesen, jeden Tag im Koran. Dann habe ich auch jede Nacht zu Gott gesprochen. Ich habe gesagt, Gott, wenn du da bist, zeige dich. Ich möchte glauben. Ich habe wirklich darum gebeten, glauben zu dürfen. Umso mehr ich wusste, desto mehr kam die Überzeugung. Umso mehr die Überzeugung kam, desto mehr kam der Glaube. Weil man braucht erst eine Überzeugung, um glauben zu können. Und das hat mein Herz so berührt. Ich habe dann angefangen, ich habe den Koran gehört, habe einfach geweint. Ich habe nicht verstanden, was gesagt wurde. Meine Tränen kamen runter, ich habe mich so leicht gefühlt, als würde ich schweben, als hätte ich noch nie in meinem Leben etwas Schlechtes empfunden. Das waren auch so Momente, die ich mehrmals hatte und die mir dann gesagt haben, das muss einfach das Richtige sein, wenn mich etwas so im Herzen berührt und so glücklich macht, ohne dass ich verstehe, was ich höre. Ja, das war so ein Moment, wo ich mir gesagt habe, das kann nur richtig sein. Bevor ich konvertiert bin, habe ich schon das Gebet gelernt. Das heißt, nachdem ich übergetreten bin, habe ich direkt auch beten können. Also ich habe das wirklich so weit gemacht, dass ich mich darauf vorbereitet habe. Was die Kleidung angeht, habe ich mich schon immer eigentlich ziemlich bedeckt bekleidet, auch als ich habe nie kurze Sachen getragen. Ich war immer ein bisschen länger und mit dem Kopftuch habe ich dann genau 1 Jahr später angefangen, an meinem 18. Geburtstag, wo ich dann gesagt habe, ich bin jetzt 18, ich kann machen, was ich will, ich trage jetzt das Kopftuch. Und dann habe ich wirklich an meinem 18. Geburtstag damit angefangen. Ich habe am Anfang sehr viel mit meiner Mutter gesprochen, weil natürlich hatte auch sie ihre Vorurteile, wie jeder andere eigentlich auch. Und dadurch, dass ich mich sehr viel damit beschäftigt habe, gerade mit den Vorurteilen, gerade mit Sachen wie Zwangsehe, mit Terrorismus, gerade diese Dinge, gerade diese Themen haben mich sehr interessiert, wo ich dann auch den Hintergrund herausgefunden habe und auch erklären konnte. Auch erst nachdem ich dann ein bisschen runtergekommen bin und ein bisschen mehr verstanden habe, hat meine Mutter auch mehr verstanden, weil man denkt halt, ja, das Kind ist jetzt rebellisch
Und die hat jetzt gerade eine Phase, ja. Und, aber nachdem sich das alles gelegt hat, dann ging das eigentlich ziemlich fließend und sie hat das auch ziemlich schnell verstanden. Also mein Name ist Beate Wieland, ich bin 48 Jahre alt, ich bin die Mutter von der Lena Meriem und ich lebe in Dorf Brotzelten, das ist ein kleiner Ort am Main. Bei der Lena hat es so angefangen, sie ist konfirmiert worden, sie war ja sehr viel mit ihrer Freundin Rumeysa und hat zu mir gesagt, Mama, was würdest du sagen, wenn ich konvertiere zum Islam? Und dann habe ich sie erst mal angeschaut und habe sie ausgelacht. Ich habe sie ausgelacht und habe gesagt, wie kannst du sowas sagen? Du weißt doch überhaupt nichts darüber und das ist ein Schritt, den muss man sich sehr genau überlegen. Und dann habe ich aber festgestellt, wenn ich in ihr Zimmer kam, da lag dann mal ein Kinderbuch über den Koran. Irgendwann lag der Koran selber da. Sie hat dann irgendwann auch kein Schweinefleisch mehr gegessen. Und für mich waren es dann schon Zeichen, dass sie sich sehr wohl damit auseinandersetzt. Sie wollten halt, dass ich später erst übertrete, weil sie noch nicht genau wussten, was ist der Islam überhaupt, und sie waren sich auch unsicher und sie wollten mich natürlich in guten Händen sehen. Und dann wurde mir immer gesagt, mit 18 warte doch noch ein bisschen, bis du volljährig bist, dann kannst du besser Entscheidungen treffen. Wir haben lange diskutiert und Helena hat mir so nach und nach durch unsere langen Gespräche auch sämtliche Vorurteile genommen. Und bis ich dann irgendwie gesagt habe, dann okay, wenn das dein Wille ist, aber bitte tu mir den Gefallen und mach das, wenn du erwachsen bist. Aber ich konnte es dann nicht mehr aushalten. Mit 17 habe ich dann gesagt, nee, ich mache das jetzt. Und meine Mutter stand aber dann auch hinter mir komplett und war auch mit mir an dem Tag, wo ich konvertiert bin, in der Moschee. Ich habe gesagt, in einem halben Jahr trage ich das Kopftuch. Und sie konnte sich darauf einstellen. Das heißt, ich habe sie eigentlich nicht erschreckt. Sie wusste, das kommt. Ihre Angst war nicht, dass ich das Kopftuch trage oder was die Leute sagen, sondern ihre Angst war, sie findet keinen Job und sie wird Schwierigkeiten haben und die Menschen werden auch mit ihr anders da umgehen. Also sie hatte eigentlich mehr Sorge um mich als Person, dass ich von der Gesellschaft ausgeschlossen werde. Ich selber hatte mich dann damit arrangiert. Selbst mein Mann hat die Zeichen nicht erkannt. Der war dann erstmal auch ganz aus dem Häuschen, als es dann angesprochen wurde. Er hat sich da auch noch mehr gewehrt wie ich. Ganz witzig war es mit meinem Vater, der war komplett dagegen und hat gesagt, wie kannst du mir was antun und ich sehe schrecklich aus damit. Ich habe nur gelächelt, weil ich wusste, dass ich das Richtige tue und ich habe mich da gar nicht aus der Ruhe bringen lassen. Ich war völlig ruhig und habe gesagt, es ist doch nicht schlimm. Bei ihm war eigentlich auch diese Angst, was sagen die Leute, vordergründig, auch gerade die Familie, sein Vater. Und natürlich gab es von Familie her und so, gab es natürlich mal ein paar Kommentare und warum versteckst du dich? Und klar, viele verstehen das nicht, weil sie kennen meinen Hintergrund nicht, sie haben nicht dasselbe Wissen wie ich. Natürlich kommen da Vorurteile auf und das ist auch ganz natürlich und ich habe damit auch gerechnet, aber für mich war das nie ein Problem, weil ich gesagt habe, das ist mein Weg und ich bin mir 100% sicher, warum sollte ich mich wegen jemand anderem verstellen? Also die Lena hat es einfach dadurch geschafft, durch ihre friedliche Art, und sie hat mir gezeigt, dass es alles gar nicht so ist, wie es vielleicht auch in den Medien oder auch in den Köpfen dargestellt ist. Und ich habe durch sie ja natürlich auch viele Menschen inzwischen kennengelernt aus diesem Religionskreis. Ich bin eigentlich nur noch begeistert von ihr. Ich habe jetzt ein Praktikum, habe jetzt ein FSJ angefangen als Erzieherin erstmal, weil ich das brauche, um mein Studium beginnen zu können. Ich möchte auch später in die soziale Richtung, weil ich einfach denke, der Umgang mit den Menschen ist sehr, sehr wichtig, weil wir helfen sozusagen der nächsten Generation voranzukommen. Und die nächste Generation ist diejenige, die auch
der darüber entscheiden wird, wie sich auch die Welt entwickelt. Also das HDI hat verschiedene Aktivitäten. Wir haben regelmäßig Seminare, an denen man halt dann mal teilnimmt, und es gibt dann jährlich die Jugendfreizeiten, wo ich dann aktiv werde, wo ich dann mit den Jugendlichen eine Betreuungswoche mache. Also bei dem Mädchencamp, da hatte ich letztes Jahr mit den Kindern eine Media AG. Da habe ich mit den Größeren, ich hatte meine Kamera dabei, und dann durften die auch selber filmen. Das heißt, wir haben schöne Eindrücke, die wir hatten, haben wir mit eingefangen, haben das dann geschnitten und so weiter. Also wir gehen auch dann wandern, wir wandern dann zu Burgen. Wir basteln mit den Mädels. Dann morgens machen wir Morgensport zum Beispiel. Also einfach, dass die Mädchen gestärkt werden, dass sie schöne Aktivitäten haben. Das sind so meine Aktivitäten, die ich im HDI habe. Und im HDI habe ich so viele Menschen kennengelernt und so viel auch für mein Leben dazu gelernt und bin viel weitergekommen. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Schön, dass du da bist. Das freut mich. Freut mich auch, dich zu sehen. Wir haben uns lange nicht gesehen. Also Semra habe ich durch einen Zufall kennengelernt. Sie ist türkisch, aber halt hier in Deutschland aufgewachsen und sehr viele Berührpunkte hat also mit der Gesellschaft. Und dann haben wir uns das erste Mal im HDI getroffen. Wir haben dann eine sehr, sehr enge Beziehung zueinander aufgebaut. Zum einen sind wir Freundinnen, zum anderen ist sie wie meine Mentorin, wir beraten uns gegenseitig. Ich bin dann mit ihr eine Zeit lang viel unterwegs gewesen, ich war mit ihr viel auf Vorträgen, habe ihr zugehört, habe aber auch selbst gesagt, ich möchte auch was erzählen. Ich möchte auch ein bisschen den Menschen ein bisschen vom Islam erzählen und so und von meiner Begeisterung, die ich dafür habe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. Allah hat uns bestimmte Dinge hinterlassen, beziehungsweise auch unser Prophet sallallahu alaihi wasallam hat zwei Dinge erwähnt. Er hat uns seinen Koran und seine Sunna hinterlassen. Immer wenn ihr eine Frage habt oder eine Antwort sucht, dann schlagt den Koran auf und ihr kriegt eine Antwort. Jedes Mal. Ihr müsst darauf vertrauen natürlich. Und ihr müsst auch ihr müsst auch sehen. Ihr müsst auch richtig aufmerksam lesen und es auf eure Situation beziehen. Dann werdet ihr auch eine Antwort darauf finden. So. Hier in diesem Haus, das ist die Goethestraße 1, ist ein kleines Frauenzentrum. Wir nennen das Frauenzentrum, weil überwiegend Frauen rein und rauskommen. Wir unterrichten hier gerne Kinder. Wir spielen zusammen, wir haben Hobbys, wir basteln. Wir unterhalten uns gern über Allah und den Gesandten und viele Kinder haben auch viele Fragen. Und die Fragen werden hier gerne beantwortet. Es ist nicht so, dass hier nur Koran unterrichtet wird. Nein, wir wollen einfach mehr als nur den Koran lesen können. Wir wollen ihn leben, wir wollen ihn verstehen. Ich bin froh, dass nicht nur die Maryam hier als Konvertierte hierher gelaufen ist. Es sind auch einige Damen, die immer wieder diese deutschsprachige Vorträge oder in deutscher Sprache eine Muslima suchen. Aber bei Maryam ist es dann eine richtige enge Freundschaft geworden, eine wundervolle Beziehung geworden. Wir wissen, dass diese Liebe und diese Freundschaft ein Geschenk Allahs ist.
Ja, dass nicht nur ich davon profitiere, weil für mich, das sind Ausnahmefälle. Allah hat sie ausgesucht, weil wir sind in diesem Glauben reingeboren. Wir sind Muslime und sind wir uns das bewusst, wie wundervoll das ist. Ich erkenne durch sie den Wert des Islams, den Wert, ein Muslim zu sein, sehe ich an ihr viel mehr als einen, der schon als Muslim geboren ist. Also wir beraten uns immer viel. Ich denke, es ist einfach, dass wir, wenn wir Probleme haben oder Dinge, die uns beschäftigen, dann sprechen wir darüber. Und dadurch, ich sage auch Mentorin bewusst, weil sie mir eben auch viele Ratschläge, gute Ratschläge gegeben hat und mich eben auch unterstützt und mir auch vieles gezeigt hat. Und es ist eine sehr liebevolle Beziehung und eben auch nicht nur Freundin, Mentorin, eben auch familiär eigentlich. Also ist schon schön. Das gleicht sich immer aus. Eines Tages kam Lena und hat gesagt, ihr ist jemand vorgeschlagen worden zum Heiraten und sie möchte den jetzt mal kennenlernen. Sie waren beide auf einer Veranstaltung, wo sie sich beide einfach nur mal gesehen haben, ohne miteinander zu sprechen. Dadurch konnte jeder sagen, ja, ich habe Interesse oder nein, das ist überhaupt nichts für mich. Ich fand, diese Herangehensweise war für mich fremd, aber es war so und auf der einen Seite fand ich es dann auch gut. Als Lena dann mit Alim mehr oder weniger zusammengekommen ist, war das für uns eigentlich alle okay. Dann war 1. Mai-Wanderung vom HDI, da bin ich dann mitgelaufen und da war er und seine ganze Familie dabei. Und dann sind wir zusammen gewandert und da habe ich ihn kennengelernt, habe seine Familie kennengelernt und fand alle sehr nett und freundlich und auch sehr herzlich. Meinen Mann habe ich Ende 2013 habe ich von ihm gehört. Wir haben uns auch durchs HDI kennengelernt. Also Lena Meriem habe ich dadurch kennengelernt, dass wir Freunde hatten, gleiche Freunde hatten. Und diese gleichen Freunde haben einen Termin arrangiert, wo wir einfach die Möglichkeit bekommen, uns gegenseitig zu sehen. Das heißt, die erste Begegnung zwischen uns beiden war erstmal nur ein Blick. Und es war auch wirklich nur ein Blick. Und es waren nicht 2 oder 3 Blicke, sondern nur dieser eine Blick. Und aufgrund dieses einen Blickes haben wir beide gemerkt, dass wir uns gerne weiter kennenlernen würden. Und dann haben wir gesagt, okay, wir wollen Kontakt durch Briefe halten. Und das ging ein halbes Jahr, sondern haben wir gesagt, okay, dann wollen wir jetzt heiraten. Meine Familie war sehr, sehr froh, dass wir eine deutsche Konvertitin in die Familie bekommen haben. Ich muss auch dazu sagen, es war immer mein heimlicher Wunsch gewesen oder eines meiner Hauptgebete, die ich an Allah gerichtet habe, dass ich auch wirklich eine deutsche Frau heiraten kann. Es sind halt ja, Menschen, die eine Vergangenheit in Deutschland haben und einen ganz anderen kulturellen Hintergrund mit sich bringen. Und das ist eine Bereicherung. Wir haben im HDI geheiratet. War sehr schön. Wir hatten knapp 120 Gäste. Meine Familie war auch dabei. Manche sind nicht gekommen, aber das ist auch okay. Und, aber für die meisten war es auch eine schöne Erfahrung, weil sie zum ersten Mal auch in der Moschee waren. Mein Mann studiert Erziehungswissenschaften, auch in Richtung Pädagogik, also wir gehen ziemlich in dieselbe Richtung auch. Ja, sein Ziel ist es auch, die Jugendlichen zu begleiten, eben auch, dass die nächste Generation ihren Platz hier findet. Und ich arbeite in der Flüchtlingsbetreuung. Wir haben eine Gruppe von Jugendlichen, die wir pädagogisch begleiten durch den Alltag. Wir sind dafür verantwortlich, dass sie sich in Deutschland zurechtfinden,
Dazu zählt, dass wir ihnen Deutschunterricht geben, aber auch ganz alltägliche Dinge wie Arztbesuche, Anwaltsbesuche oder auch zeigen, dass die deutsche Gesellschaft eine Plattform bietet für junge Muslime auch, die andere Lebensentwürfe mitbringen, dass unsere deutsche Gesellschaft eine vielfältige und offene Gesellschaft ist. Das ist so ein bisschen meine Aufgabe, denen zu vermitteln. Was natürlich ganz schön ist, wenn man noch einen Menschen an seiner Seite hat, mit dem man das zusammen machen kann. Also zusammen beten, zusammen Koran lesen, zusammen reisen, zusammen Erfahrungen machen, auch immer zu wissen, man hat jemanden neben sich, der einem auch beraten kann. Man merkt, dass durch diesen Akt des gemeinsamen Lesens man sich auch auf einer spirituellen Ebene nochmal neu begegnet. Also man kommt da irgendwie auf einer inneren Ebene nochmal zusammen, auf einer ganz tiefgründigeren Art und Weise, die Herzen miteinander verbindet. Die Herzen werden sozusagen gleichgeschaltet, dadurch, dass man zusammen Koran liest. والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا